aus Cambrils, Spanien. Hola, wie man hier sagt. Es ist schön, euch wieder hier zu sehen und ich freue mich, ein bisschen Zeit mit euch zu verbringen. Wir sind in der Provinz Tarragona in Spanien und sind hierher gekommen, indem wir dem grauen Wetter in Hessen entflohen sind. Fast fluchtartig, muss ich gestehen, aber mit Unterstützung meiner Tochter war das möglich. Sie hat gesagt, wenn du Spanien brauchst, dann geh, ich kümmere mich hier um Dinge. Und das hat mir einen riesen Stein vom Herzen fallen lassen, denn ich möchte ja für ihre Ausstellung am 25. November wieder da sein und freue mich daher, dass ich zwischendrin fast 3 Wochen unterwegs sein kann. Es ist viel passiert. Bobby haben wir umgerüstet, nachdem der Besuch auf dem Caravansalon mir vor Augen geführt hat, dass dieses Wohnmobil eigentlich alles das hat, was ich wirklich möchte und brauche. Es waren mal Kleinigkeiten und manchmal ganz große Sachen. Ich finde die Durchreiche in meiner Garage sehr schön. Ich finde meinen riesen Kleiderschrank mit all dem Platz, den er hat, wunderbar. Ich mag mein Bett, dass ich von 2 Seiten einsteigen kann und von dem ich nach 4 Seiten raussehen kann, wenn ich im Bett liege. Ich habe auch gemerkt, dass es mir wichtig ist, dass das Bett bis 80 cm heruntergefahren werden kann. Das scheint nicht überall der Standard zu sein und ich finde das ganz toll und möchte es nicht missen. Auch habe ich gemerkt, ich habe einen großen Backofen und selbst Wohnmobile, die 100.000 € teurer sind wie meins, haben das nicht unbedingt oder haben auch keinen Platz für einen großen Backofen. Ich habe einen sehr großen 160 Liter Kühlschrank und habe auch gesehen, dass in Luxuswohnmobilen 135 Liter Kühlschränke eingebaut sind, die mir nicht so gut gefallen haben wie meiner. Also Bobby kann sich freuen, ich werde mit ihm weiterhin unterwegs sein und so sind wir hier in Spanien. Den ersten Tag, wir sind an einem Donnerstag losgefahren, also vor einer Woche und einem Tag und den ersten Tag sind wir nach Gengenbach im Schwarzwald gefahren, im strömenden Regen, haben dort übernachtet und sind den nächsten Tag von Gengenbach bis nach Remolins am Pont du Gard in Languedoc in Frankreich gefahren. Das war eine ganz schöne Strecke, 730 Kilometer. Das Wetter war nicht besonders, es waren hohe Winde vorhergesagt, aber sie waren nicht so schlimm, wie man sich das jetzt manchmal vorstellt oder wie ich schon in der Vergangenheit gefahren bin. Daher war das in Ordnung. Pont du Gard, das ist ja das römische Aquädukt, das früher Nimes versorgt hat und wo die Römer ohne große elektronische Messgeräte und ohne Bohrhammer und solche Sachen eine Steigung von, glaube ich, 1 Zentimeter auf 1 Kilometer hingebracht haben. Wir haben uns das aber in der Vergangenheit schon mal angeschaut und haben dann diesmal auch aufgrund des Regens und weil wir schon im Dunkeln angekommen sind und morgens um 9 Uhr weitergefahren sind, das nicht angesehen. Dann haben wir am Aire de Lupin an der Autobahn A9 angehalten und haben unsere obligatorischen Austern gekauft, die ich ja sehr gerne esse und sind weitergefahren nach Spanien. Circa 100 Kilometer vor Spaniens Grenze kam dann die Sonne heraus. Es war kaum zu glauben, das erste Mal Sonne, ich glaube in 6 oder 7 Wochen. Mein Herz ist aufgegangen, ich habe mich wahnsinnig gefreut und in La Figueras, direkt über der spanischen Grenze, habe ich dann noch schnell aufgetankt, bei Lidl noch ein paar Sachen geholt, die mir gefehlt haben. Ich glaube, das war Haarshampoo, Katzenfutter und noch etwas und hatte auch noch dort für 100 Kilometer extra Diesel getankt, das mir genügend nach La Figueras reichen würde. In La Figueras habe ich dann eine meiner Änderungen an Bobby das erste Mal meine Tankgasflaschen betankt, nachdem ich den Herrn vor mir hat mir erklärt, und ich habe nicht alles verstanden, dass bei ihm das LPG-Gastanken nicht funktionierte, aber er hatte an seinem Motor 2 Möglichkeiten da zu tanken. Eins war Diesel und eins war LPG. LPG hatte nicht geklappt, also hat er Diesel getankt und hat mir dann seinen Adapter gezeigt. Der war aber nicht der richtige Adapter für mich. Aber ich habe es dann schnell gegoogelt, habe mir den spanischen Adapter draufgeschraubt und wollte dann LPG-Gas zum ersten Mal tanken und es hat nicht funktioniert. Also ich rein in die Tankstelle, euer LPG-Gas funktioniert nicht. Doch, das muss funktionieren. Sie wissen nicht, welches der richtige Adapter ist. Sag ich, doch, das hier ist der spanische Adapter. Der junge Mann kam mit mir raus, hat es probiert und hat dann gemerkt, Tankstelle funktioniert nicht. Dann hat er ein Reset an allen möglichen Knöpfen gemacht und danach hat es dann gelaufen. Ich war erleichtert, dass es nicht mein Fehler war, sondern dass es einfach so das LPG-Gas
an dieser Tankstelle. Vielleicht hatte der vorherige, der zu tanken versucht hatte, es irgendwie blockiert. Aber am Schluss ist es gelaufen. Ich habe erfolgreich getankt. Also ein Strich auf meiner Liste und bin dann mit fast 2 Stunden Verzögerung, weil so eine lange Schlange auch für die Tankstelle war und eine lange Schlange in La Figueras herunterzufahren, bin ich dann weitergefahren nach Cambrils in Aragonien, wo ich jetzt auch bin, und habe mich dort mit meiner Freundin getroffen, die dort auch schon auf dem Campingplatz war. Wir haben eine tolle Woche miteinander verbracht. Ihr seht hier alle möglichen Food-Porn, den ich da fotografiert habe und der selbst meine Kinder motiviert hat, vielleicht doch mal nach Spanien zu kommen. Und wir haben die Sonne genossen, wir haben lange Spaziergänge gemacht. Ich habe viel an Bobby rumgeschraubt, die kleinen Sachen, die ich schon seit Wochen oder Monaten machen wollte und irgendwie immer nicht dazu gekommen bin. Zum Teil auch eben, weil bei mir zu Hause, ich weiß nicht, ob ich euch meinen Parkplatz gezeigt habe, an jeder Seite sind maximal 20 cm. Das heißt, ich kann die Türen nicht richtig öffnen. Und das macht dann oft keinen Spaß, im Regen an diesen Türen mich vorbei zu quetschen, um dann etwas an Bobby zu machen. Ich habe es also dann hier gemacht, in Cambrils, und jetzt nach einer Woche bin ich bereit zur Weiterfahrt. Ich möchte ins Ebro-Delta und ich möchte dort Vögel fotografieren. Angeblich soll das gut sein, aber ich habe mir das auf der Karte angeschaut und das Ebro-Delta ist extrem dicht besiedelt, oder sieht jedenfalls sehr zersiedelt aus. Also zersiedelt sage ich immer, wenn die Grundstücke alle parzelliert und alle eingeteilt sind. Das heißt nicht, dass da Haus an Haus ist, aber das Ganze ist aufgeteilt in Parzellen und das nenne ich dann immer zersiedelt. Aber vielleicht ist das nicht der richtige Ausdruck. Da möchte ich heute hin weiterfahren. Heute ist es etwas bedeckt. Es war die ganze Woche hier 20 Grad. Manche Tage ein bisschen bewölkt, manche Tage sehr windig und ein kalter Wind, wenn er vom Norden kommt, weil er dann die spanischen Berge runterkommt. Und meiner Schulter tut es dann immer nicht so besonders gut, aber ich bin warm eingepackt und habe die Sonne genossen. Was haben wir noch in Cambrils gemacht? Wir haben viel gegessen. Viel gut gegessen. Mal Zeit auf die Waage zu steigen, nehme ich mal an. Wir haben lange Spaziergänge gemacht. Wir haben beide einen Hund. Die Hunde haben das genossen. Außerdem Schrauben habe ich sonst nicht so viel gemacht. Man richtet sich ja in Spanien immer so ein bisschen nach dem Tagesablauf und nach der Sonne, denn abends nach 5:30 Uhr geht die Sonne unter und dann wird es doch empfindlich kühl. Aber ich glaube, es ist nicht unter 8 Grad in irgendeiner der Nächte gewesen und tagsüber war es meistens zwischen 18 und 20 Grad. Ich zeige euch zwischendurch hier immer ein paar Bilder von Cambrils, das ja sehr attraktiv ist. Die Altstadt habe ich nicht so genau fotografiert, müsste ich nochmal nachholen, ist aber extrem schön. Der Grund, warum ich es nicht fotografiert habe, ist, dass jetzt im Herbst die Schatten so tief sind, dass die Gässchen in der Altstadt immer alle schnell im Schatten liegen. Und ich war beim Friseur, war ich auch in Cambrils. Das ist nicht so attraktiv zum Fotografieren. Im Sommer aber kann ich mir vorstellen, dass eben diese engen Sträßchen und Gässchen der Altstadt sehr schön kühl bleiben, auch wenn es draußen sehr warm ist. Ich kann euch Cambrils also nur sehr empfehlen. Der Campingplatz, auf dem ich gestanden habe, ist La Llosa oder La Llosa. Ich bin da mit meiner spanischen Aussprache nicht so gut und ist auf dem AXI-Verzeichnis. Ich habe nach 7 Nächten eine Nacht umsonst bekommen, was dann den Preis für mich bei allen Strom mit einer sehr niedrigen Absicherung von 8 Ampere, aber trotzdem allen Strom und alle Aufenthaltsgebühren auf 20 € die Nacht gebracht hat. Das finde ich sehr angenehm. Der Campingplatz La Llosa ist sehr nahe an der Stadt. Man kann auch mit einer Karte, die man bekommt, direkt hinten aus dem Gitter raus und ist dann in 150 Metern am Strand. Und der Strandpromenade, die ich ja in meinen Fotos hier alles zeige, die ist wunderschön. Sehr viele Hunde am Strand, aber alle sind eigentlich sehr gut erzogen. Die Besitzer sehr freundlich und das macht es sehr, sehr viel Spaß, hier gewesen zu sein. Heute fahren wir, wie gesagt, weiter. Ich berichte dann vom Ebro-Delta und lasse euch wissen, wie es uns geht. Bis dann. Hola. Buenos dias. Buenas tardes.